Doch da hört sie plötzlich die Stimme von der Eiskönigin. „Wladimir, wo steckst du?“ „Wladimir“, ruft Lilifee. „Du bist ja doch zu meinem Ball gekommen.“ Sie schaut den Diener erstaunt an und sieht, dass es tatsächlich der Wladimir ist. „Mama, du hast mir meine Überraschung kaputt gemacht“, sagt der Wladimir. „Ach, ich bin wirklich überrascht“, ruft Lilifee. „Wie schön, dass du da bist. Jetzt nimm deine Perücken ab und setz deine Krone wieder auf“, bestimmt die Eiskönigin. Der Eisprinz schaut Lilifee mit grossen Augen an. „Ich wollte nur sehen, ob ich dir auch in meiner Verkleidung gefalle. Bist du mir bös?“ „Aber nein“, antwortet Prinzessin Lilifee strahlend. „Du gefällst mir, egal was du bist. Ich bin nur traurig, dass du nicht da bist.“ Der Wladimir lächelt. „Dann würdest du auch mit mir tanzen?“ „Ja, lass uns tanzen“, antwortet Lilifee. „Ist das schön“, ruft Clara lachend. „Lilifee sieht so glücklich aus.“ Auch die anderen Gäste freuen sich, wo sie der Lilifee und dem Wladimir beim Tanzen zuschauen. „Was für ein wundervolles Fest“, jubeln die beiden Mäuse.